Er hat einen Abgang gemacht, er hat die Potschen gestreckt, er hat eine Bandel gerissen, hat sie niedergelegt, er hat sie der Lüpfel von Unter geschaut, er hat sie sozusagen ins Holzpotschen gekaut. Er hat die Bock aufgestellt, er hat einen Wurf aufgesagt, er hat sie zu Schleifen gegeben, er hat die Stufen gepackt, er ist rumgestanden, er hat sie rumgebogen, er ist als armes Hör zum Beton saufig geflogen. Er hat sie abelassen, wie das so schön heißt, er ist nachschauen gegangen, ob das Degel passt. Zuerst kann sie eine Masse tragen, mit den Füßen voran, jetzt lacht er sie, statt Madeln drummt, die Wärme an. Oh, war leid, du nehmt es nicht so schwer, Weil glaubt's mir, gewachsen, war er nimmer mehr. Weil eins ist klar, des ist kein Schmäh, es war besser so, herz glaubt's mir, es rei. Wie ist du, der bei meiner Söhne, kann bar mehr weg? Vielen Dank. Dankeschön.